Deutschland will bis 2030 10% seiner Wirtschaft mit KI erzeugen. Mega Ziel! Bleib dran, ich erzähle dir, was das für dich bedeutet. Viele DACH-Unternehmen laufen KI-Initiativen hinterher. Das kostet Zeit und Marktanteile. Deutschland will jetzt aufholen mit massiver Förderung. Bis 2030 sollen 10% des Wirtschaftswachstums aus KI kommen. Und der Staat plant EU-geförderte KI-Gigafabriken für Rechenpower. Stell dir deine Branche vor. KI-gestützte Diagnosen in Medizin, smarte Logistik, automatisiertes Marketing. Zukunft pur. Ich finde, wenn Deutschland jetzt investiert, wirkt das wie ein Booster für unsere Jobs, Forschung und Start-ups. 2025 wird das Jahr, in dem Europa aufholt. KI-Infrastruktur rückt in den Fokus. Bundesregierung und EU-Kommission packen gemeinsam 20 Milliarden Euro in neue KI-Fabriken. Was denkst du? Ist das gut für den Arbeitsmarkt? Sag's mir in den Kommentaren. Posten.